Herzlich willkommen zum neuen Video. Heute geht es um ein Thema. Wir sind hier oben wieder in unserem Dachspitz und zwar reißen wir den Kamin ein. So, hier hinten ist das gute Teil. Man sieht, ein oberer Teil wurde schon von unserem Zimmermann bzw. seinen Leuten abgetragen. Wir schauen mal kurz raus. Und hier sieht man den Bereich, bei dem der Kamin rauskam. Und ja, man sieht es natürlich an der orangenen Markierung, an welcher Stelle das genau war. Auf alle Fälle ist es richtig gut, wenn wir den Kamin draußen haben, dann geht es weiter. Ja, und wir gehen jetzt mal davon aus und hoffen, wir unterschätzen das nicht wieder, dass diese Aktion vielleicht ein bisschen, sagen wir mal, leicht von der Hand läuft? Leichter oder von wie der sagt Hand man? läuft, kann man sagen. Ja. Der muss eben in jedem Stockwerk entfernt werden und wir fangen, ja, du kannst mal anfangen. Ja, ich? Ja. Okay, kannst probieren. Also ich gehe davon aus, dass man einfach nur dran klöppeln muss. Hä? Okay, ja, okay. Also den Stein, die könnten wir aufheben, danach können wir was Schönes Neues bauen. Ja, war es draußen im Ofen? Genau. Ja, genau. Pizzaofen. Ja, oder wir lassen es einfach. Ja, dann müssen wir ein bisschen aufpassen, wenn das steht. Das kann schon gut splittern. Ja, jetzt guck mal. Die Steine sind doch super schick. Du, ich werde kein Stück mehr aufbewahren. Mir reicht mit aufbewahren. Was baut man mit sowas? Nix baut man damit. Ein Sand im Mund. Das Rausschlagen ist gar kein Problem. Bloß wieder runtertragen, die sind richtig schwer. Ja, aber das haben wir, ich glaube, den Kamin, also ich gehe mal davon aus. Ich könnte mir vorstellen, den schaffen wir in 1,5 Tagen. Ja, hier oben sind wir jetzt so gut wie durch, würde ich sagen. Das ging jetzt doch am Ende ganz gut. Hier sieht man es auch. Hier haben wir schon so einen kleinen Durchbruch. Und weil wir eben alles zu zweit schleppen müssen und die Masse dann ist, muss man sagen, doch ein bisschen mehr ist als gedacht, machen wir jetzt einfach hier auf, werfen das Ganze ein Stockwerk tiefer, machen da auf, werfen es noch ein Stockwerk tiefer und dann sparen wir uns einiges an Schlepperei. Vielen Dank an die Erdanziehungskraft an der Stelle. Ach, hier ist das kleine Löchlein. Ja, cool. Glaubst du, die Kamera ist hier sicher? Ja. Also, dann mache ich oben mal ein Loch. Naja, wir haben ein kleines Problem, weil Problem? Ja. Das hört die Bauherrin aber nicht gern. Wie siehst du aus? Was haben wir für ein Problem? Wie sehe ich aus? Nicht mehr so gesund wie heute Morgen. Nee. Also, wir haben ein Problem. Und zwar das Vorhaben, das Loch runterzuwerfen, das Zeugs, geht nicht so ganz auf, Scheiße. weil das ist alles ein bisschen mehr als gedacht. Ein bisschen. Ich komme hier jetzt nicht ans Loch. Scheiße. Wir müssten das halt mal zur Seite räumen, denke ich. Das ist schon wieder so viel. Meine Fresse. Wir müssten das zur Seite räumen. Und dann könnten wir das schon unten reinwerfen. Dann würden wir uns einmal Laufen sparen. Wahnsinn. Krass. Hast den ganzen Dinger schon abgerissen.
Ja, fast. Hier ist Das jetzt ist noch ja verrückt. hier ist noch ein bisschen jetzt. Aber im Prinzip, ja, ist der jetzt auf dem Stockwerk Der ganze Dreck. Ja, aber ich muss ja erst die Küche freiräumen. Ja, das können wir zusammen machen kurz. Ja. Küche freiräumen und dann. Ja. Aber ansonsten ist es ehrlich nicht so eine schwere Arbeit. Das geht. Unten kannst du dich wahrscheinlich jetzt nicht aufhalten. Nee. Ja, erstmal das Zeug reinwerfen. Das Ja. kann man auch machen. Au! Aua. Müssen wir erstmal viel schleppen. Ja. So, einen Tag später haben wir hier jetzt nochmal den aktuellen Stand vom Kaminabbruch. Ja, es sieht immer noch ein bisschen wild aus, aber es ist schon ziemlich viel. Wir haben schon ziemlich viel weggebracht. So, und hier sieht man mal, hier stand der Kamin. Haben jetzt ein Loch nach oben ins Dachspitz frei. Und genau, so sieht es aktuell aus. Wir haben es also wirklich so gemacht, dass wir den ganzen Schutt darunter gekehrt und geworfen haben. Und oben aufgefangen haben, beziehungsweise von da aus dann gesorgt haben. Ja, wir haben uns einfach zwei Etagen laufen gespart, weil wir eben keine Schuttrutsche haben. So, also wir planen und hoffen, wir schaffen es heute alles noch weg. Es ist gleich Mittagszeit. Ich versuche jetzt noch mal so viel wie möglich in einer halben Stunde hinzubekommen, was den Abriss unten angeht. Ja, hier sieht es ja fast wieder gut aus, ne? Hier war ja auch alles voll. Aber wird es auch gleich wieder, weil das haben wir jetzt im Prinzip das gleiche Spiel wie oben. Also hier steht das gute Stück zum Teil noch. Und hier oben. Da sind wir jetzt durch. Und ich hoffe, dass es jetzt einigermaßen schnell geht. Das Problem ist eigentlich gar nicht immer das Abreißen, sondern dann das Aufräumen und Wegräumen. Da brauchen wir immer recht lang, weil wir halt nicht so viele Leute sind und keine Schuttrutsche haben. Aber das habe ich ja gerade schon erzählt. So ist der aktuelle Stand. Ich hätte hier gern mehr gefilmt, aber es ist einfach nicht möglich. Wir haben die Kamera jetzt zweimal aufgestellt beim Abbruch vom Kamin und es ist so staubig, das glaube ich überlebt entweder die Kamera oder das Objektiv nicht. So von dem her müssen wir es halt so zwischendurch machen. Aber im Prinzip, wenn man es einmal gesehen hat, was wir machen, ist eigentlich klar. Das gleiche Spiel hier jetzt nochmal. Und genau, los geht's. Auf geht's, ran an die Arbeit. Ja, super. Ran an die Arbeit. Ach so, genau. Ich bin motiviert auf alle Fälle. Du auch? Ich bin motiviert, ja, ja. Weil, wenn wir das draußen haben, Schatz, dann kann es endlich mal weitergehen. Es geht Das nur... ist noch der allergrößte Scheiß, der raus muss. Der Rest ist Pillepalle. Ja, das Pillepalle kommen dann zum anderen Video, was wir da noch Pillepalle haben. Ja, komm, bisschen Wände auf, bisschen Shishi, Shasha, dann sind wir fertig. Ja, genau. Dann sind wir schon. Das ist das Schwerste. Dann sind wir schon der Rest fertig. ist nicht so schwer. Ja, glaube ich dir sofort. Ja. Aufs Wort. Noch ein paar Wändchen auf und dann... Ja, du vergisst, dass wir einen großen Vorteil jetzt bei den Backsteinen haben. Und zwar, wir haben ja noch einen kleinen Anhänger im Hof stehen. Und wir werfen es einfach runter. So, mal ehrlich. Da sind noch kleine Füchse gewesen. Das ist einfach aus dem Fenster geworfen. Wenn wir schon dabei sind, die Wand hier kommt eh raus.